Meine Lieben, das passt irgendwie so gar nicht in die weihnachtliche Atmosphäre. Das Martyrium, die Verfolgung, Brüder werden einander den Tod ausliefern, Väter ihre Kinder und Kinder die Eltern in den Tod schicken. Und auch der heilige Stephanus, der gesteinigt wird. Aber doch hat es etwas Weihnachtliches an sich. Und zwar dieses kindliche Vertrauen, dieses kindliche Eingeborensein im Herrn, das ihn selbst in größter Bedrängnis in seinem Sterben gehalten und getragen hat. Der Herr hat selbst gesagt, wenn ihr vor Gericht gestellt werdet, dann macht euch keine Sorgen, was ihr sagen sollt. Sichert euch nicht selbst ab, sorgt nicht für euch, sondern vertraut auf den Herrn. Er wird euch eingeben, was ihr sagen sollt. Das ist diese kindliche Grundhaltung. Und ich denke, wenn wir uns daran halten würden, dann würde viel weniger gestritten werden. Wenn wir nur das sagen würden, was Gott uns eingibt, und dass wir wie ein Kind sagen kann, naja, ist ja nicht so tragisch. Und genau hier ist nämlich auch das Problem. Diese Leute, die den Stephanus dann gesteinigt haben. Der hat bei ihnen etwas angekratzt, etwas beleidigt, was ihnen ganz wichtig und ganz heilig war. Und deshalb haben sie mit den Zähnen geknirscht, so zornig muss man es sein. Die Ohren zugehalten und geschrien und ihn rausgetrieben. Und ihn ganz geschämt. Ein Hass. Woher kommt der? Ich glaube, es ist ganz einfach. Wisst ihr, im Grunde genommen ist Wahrheit ein Wellnessprodukt. Ja, wahr ist das, wo ich mich dabei wohlfühle, was sich gut anfühlt, wo ich mein Leben einbergen kann, wo ich gewisse Vorteile habe, wo ich gewisse Absichten und Bedürfnisse beheimaten kann. Und all dem, was halt den Gesamten meiner Vorstellung eines wohligen Lebensgefühles, Geborgenheit und so weiter entspricht, das ist dann für mich die Wahrheit. Ganz einfach. Und dann schließe ich mich eben einer Gesinnungsgemeinschaft, einer Ideologie, einer religiösen Partei, einer weltlichen politischen Partei, was auch immer an. Und hier finde ich dann das. Und das wird dann auch meine Wahrheit, aus dem Nutzen heraus. Und weil schon im Kern die Lüge wohnt, jetzt verhärtet sich das Ganze. Man baut einen Panzer drumherum, weil diese Kernlüge, an die darf niemand heran, schon gar nicht ich selbst. Und diese Lüge muss immer weitergehen, sonst gehe ich mit ihr gemeinsam unter. Ich glaube, das war im Grunde genommen auch das Problem von vielen, die
nach dem Zusammenbruch des NS-Regimes trotzdem noch daran festgehalten haben. Nach außen hin vielleicht gar nicht so sehr, aber im Inneren. Sie waren innerlich gebunden. Weil wenn die Titanic untergegangen ist, gehe ich mit ihr runter. Das war ja meine ganze Existenz. Das Pferd, auf das ich gesetzt habe. Und das ist unerträglich. Das halte ich nicht aus. Und deshalb bleibe ich dabei. Und genauso diese Leute, die die Ohren sich zugehalten haben, der hat daran etwas gerührt, was ihnen diese Wohlfühlphase, diese Komfortzone, dieses geistige Wohnzimmer genommen hat. Wo sie die Gescheiten waren, die Recht gehabt haben, die den anderen gesagt haben, wie es lang geht. Da profitiert man ja als Mensch davon. Und deshalb sind sie aggressiv geworden. Und im Grunde genommen arbeitet ja jede Ideologie damit. Jeder, der irgendwo etwas erreichen möchte mit Menschen, der eine Bewegung starten möchte, genau damit. Er bietet den Menschen so ein geistiges Wohnzimmer, wo sie sich beheimatet fühlen, mit ihren Grundbedürfnissen, die ihnen vielleicht gar nicht so bewusst sind. Bedürfnis nach Sicherheit, Geborgenheit, Schutz, nach Rechten, Richtigen, was man tut und so weiter. Und es funktioniert im Grunde genommen immer nach demselben Schema. 3 Schritte, watschen einfach. Und egal, worum es da geht, diese Denkstruktur, die ist im Grunde genommen überall. Oder so baut sich das aus. Zuerst muss man die thematische Hoheit erreichen. Das heißt, man muss es schaffen, dass man der ist, der die Themen definiert, über die die Gesellschaft spricht. Worüber die Zeitung schreibt, was die Menschen beschäftigt. Punkt 1. Kann man schauen, was sind die Hauptthemen unserer Gesellschaft und woher kommen die. Punkt 2. Die Interpretationshoheit. Das heißt, wie wird die Thematik interpretiert? Welche Deutung gebe ich ihr? Wenn jetzt Thema Lebensstil ist, wo wir jetzt sagen, jeder wie er will oder die Familie, sind 2 total konträre Lager. Und wenn man hier die Deutungshoheit für diesen Themenbereich in der Hand hat, dann hat man schon den 2. Schritt. Aber wenn man den 3. Schritt erreicht hat, dann ist sozusagen die Katze im Sack. Dann hat man das Volk sozusagen in Reinhold. Dann kehren es dir, dann kommen es dann nicht mehr aus. Und das ist die moralische Hoheit. Das heißt, du bist der definiert, was moralisch gut oder schlecht ist. Damit bist du sozusagen außer der Kritik und die Menschen selbst zerstreiten sich gegenseitig oder klagen sich an. Und du spielst so ein bisschen den lieben Gott, der über allem drüber steht. Und wenn du das geschafft hast,
heutzutage natürlich mit viel Propaganda durch Medien, Kunst, Kultur, Wissenschaft, Unterricht und so weiter, dann ist das noch keine Diktatur, aber es ist eine Gesellschaft mit diktatorischen Zügen, wo dann klar definiert wird, wer die schwarzen Schafe sind und wo die Mehrzahl derer eben dieses zuvor genannte Wohnzimmer findet, von dem man ja auch profitiert. Und deshalb will man es ja auch. Und es gibt Leute, die an gewisse Geistlichkeiten, Ideologien so stark gebunden sind. Du kannst ihre Familie beleidigen, das macht ihnen weniger, als wenn du ihre Partei kritisierst. Weil da stellen sie dann auf die Barrikaden. Aber wie sind jetzt wir Christen? Sagen wir jetzt, naja, wir sind ja die edlen Geister, wir brauchen dieses Wohnzimmer nicht, diesen geistigen Wellnessbereich. Natürlich brauchen wir sind ja auch nicht besser als alle anderen. Aber wir sagen halt, wir haben ihn in Christus gefunden. Er gibt mir das, was wirklich wichtig ist. Er hilft mir, die wichtigen Dinge richtig zu beurteilen, und er ist die moralische Instanz. Er ist mein Herr und mein Gott. Und in ihm finde ich diesen geistigen Wellnessbereich, wo ich Frieden finde. Und Jesus selbst sagt, an den Früchten werdet ihr sie erkennen. Der heilige Stephanus hat diese innere Freiheit, diesen Wellnessbereich immer in sich mitgetragen. Er hat sogar wie die zornig auf ihn waren, hat er gesagt, ich sehe den Himmel offen. Den Menschen sollen zur Rechten des Vaters. Dann hat er gesagt, ja, nimm meinen Geist auf und rechne ihnen diese Sünde nicht an. Das ist der Friede, die Freiheit, die der Herr schenkt. Deshalb ist wichtig, dass wir uns bewusst sind. Wenn wir zur Krippe gehen, gibt es gewisse Geistigkeiten, an die ich gebunden bin, und ist das mit Jesus sozusagen nur der Überbau, eine weihnachtliche Brauchtumsdekoration meines Lebens? Bin ich gebunden an gewisse Geistigkeiten, Bewegungen, oder ist Christus mein Fundament? Die Gefahr ist nämlich, Jesus selbst sagt, ihr werdet um meines Namens willen von allen gehasst werden. Das heißt, man merkt es gar nicht, dass man vielleicht ein Feind derer wird, die Christus als ihren Herrn haben. Man meint, Gutes zu tun, für das Gute zu kämpfen, aber so wie diese Leute, die den Stephanus verfolgt haben, ist man dennoch auf der Seite des Falschen. Und deshalb ist wichtig, dass wir wachsam sind, dass wir uns im Klaren sind über unsere Fundamente
uns den Herrn wählen. Amen. Vergelt's Gott.